Der Film zum Muscatellerrundweg wird Ihnen präsentiert vom Weingut Wissing in Gleiszellen-Gleishorbach. Feine Muscatellerweine für Genießer. An den Hängen der südlichen Beinstraße liegt in einer paradiesischen Landschaft das Muscatellerdorf Gleiszellen-Gleishorbach. Die Ortsgemeinde gilt heute als das Zentrum des Muscateller-Anbaus in Deutschland. Das schöne Fachwerkdorf an Wald- und Rebenhängen pflegt seit Alters her diese traditionsreiche Rebe. Der Muscateller ist eine der ältesten Rebsorten. Die schweren kalkhaltigen Böden bringen den sortentypischen Muscateller. Hier führt auf einer 2,5 Kilometer langen Strecke der Muscatellerrundwanderweg durch die Weinberge zwischen Gleiszellen und Gleishorbach. Auf dem Wege genießen Sie herrliche Ausblicke in die Rheinebene und werden anschaulich über das Wachsen und die Geschichte der Rebe informiert. Musik Zunächst führt uns die Dionysiusstraße zur gleichnamigen kleinen Kapelle aus der zweiten Hälfte des 18. Jahrhunderts. Hier wacht der heilige Dionysius über Wein und Lebensfreude. Musik Der Weg zweigt nun ab ins Naturschutzgebiet, mitten durch die Weinberge, wo man die Muscatella-Rebe hautnah bewundern darf. Die Muscatella-Rebe kommt in vier Sorten vor. Der rote und rosen Muscatella sowie der gelbe und gold Muscatella. Vom gelben Muscatella werden in den deutschen Weinbaugebieten nur etwa 100 Hektar angebaut und alleine 10% davon wachsen in der Gemeinde Gleiszellen Gleishorbach. Musik Vorbei am witzig-scharmanten Durchblickdenkmal gelangt man zum Höhepunkt des Rundwegs der Winzergasse. In urigen alten Fachwerkhäusern laden gemütliche Weinstuben zum Muscatella-Genuss ein. Musik In Ortsrandlage und von Muscatella-Reben umgeben finden Sie das Weingut Wissing. Musik Probieren Sie aus einem großen, vielfältigen Sortiment frische, charaktervolle Genussweine. Musik In der Weinstube direkt in der Winzergasse genießen Sie dazu ein gutes Essen in gemütlicher Atmosphäre. Musik Hier in Gleiszellen wird seit Alters her die traditionsreiche Muscatella-Rebe gepflegt. Musik Ob roter, gelber oder rosen Muscatella, im Weingut Wissing finden Sie ein exklusives Angebot hochwertiger, feiner Muscatella-Weine. Musik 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 Vielen Dank.